Im Sommer im Park eine frische Dusche nehmen, das könnte man ewig machen. Und wie lange dauert es daheim? Einmal warm, dann einseifen, zack, und ich immer kalt hinterher. Ja, so 5 bis 10 Minuten. 10, 15 Minuten. Etwa 3 Minuten. Bestimmt sogar noch kürzer als der Haarbeck. Da ist einmal über die Haare geschrubbt und fertig. Schon, also im Winter lange. Und es wird das Zähneputzen bereits auch mit in der Dusche gleich mit erledigt. Und geht ratzfatz. Energieberater Johannes Hoffmann aus Florstadt weiß, worauf es beim Duschen ankommt. Nämlich auf die Länge und die Menge. Sparen lässt sich über die Dauer, natürlich auch über die Anzahl. Ja? Die Mediziner streiten sich ja auch, wie hygienisch und medizinisch günstig ist ein häufiges Duschen. Aber völlig logisch, wenn ich einmal pro Woche dusche, dann verbrauche ich weitaus weniger Wasser, als wenn ich jeden Tag dusche. Und wie sieht's mit der Wassertemperatur beim Duschen aus? Warmduscher oder eher kalt? Gerne heiß. Wir duschen kalt. Nach dem Fußball oder so mit der Mannschaft, da dauert es dann 4 Minuten oder so. Und da sind die Duschen auch meistens kalt. So ganz eisekalt, also im Winter auf keinen Fall. Kaltdusche geht, also in der Wechseldusche auf jeden Fall. Jetzt rein kalt, das könnte ich auch nicht, aber lauwarm duschen, das können wir, glaube ich, alle aushalten. Ja. Ich weiß nicht, hat das der Herr Habeck vorgeschlagen, kalt zu duschen? Nein, das hat er nicht. Aber klar ist, bei der Temperatur lässt sich sparen. Das bringt insofern etwas, als dass die Mischarmatur natürlich kaltes Wasser zum warmen Wasser dazu mischt und weniger warmes Wasser da durchgeht. Tipp: So einen Sparduschkopf gibt es schon ab unter 20 €. Sparduschkopf. Haben wir ja. Aber nicht. Man kann ja auch früher abschalten. Was ist das denn für ein Duschkopf? Duschkopf, durch den weniger Wasser kommt wahrscheinlich. Genau. Durch einen normalen Duschkopf fließen rund 12 Liter Wasser pro Minute. Beim Sparduschkopf sind es nur 6 Liter. Wer täglich 5 Minuten duscht, spart so rund 90 € pro Jahr. Wenn der Gaspreis steigt, dann sogar noch mehr. Wie sieht es denn mit der Badewanne aus? Ich bade ab und zu mal, aber eher in den kälteren Jahreszeiten im Herbst oder Winter. Also einmal im Jahr vielleicht. Gut so. Wer nicht badet, spart Wasser. Man braucht ungefähr 5-mal so viel Wasser, warmes Wasser, wie beim Duschen, bei einer kurzen Dusche von etwa 5 Minuten. Auch auf die Temperatur des Wassers im Boiler sollte man achten. Zu niedrig darf sie aber nicht sein, sonst droht Bakterienbefall. Deswegen sollte man es möglichst bei 55, 60 Grad belassen. Und was bringen all diese Maßnahmen? Johannes Hoffmann hat es ausgerechnet. Ich vergleiche Energiesparen immer mit der Eichhörnchenmethode. Viele Nüsse ergeben einen Haufen, der dann respektabel und sehr sinnfällig ist. Das bedeutet zum Beispiel beim Duschen, dass man den sparsamen Duschkopf, die reduzierte Duschzeit, das Austauschen des Vollbades gegen ein reduziertes Duschen, dass man das alles aufeinander addiert und dann ergeben sich durchaus respektable Einsparungen von bis zu 120, 150 € pro Jahr pro Person. Und wie kommen diese Spartipps an? Ich denke, das ist doch schon ein guter Schritt. Und das mit dem im kommenden Herbst, Winter den Heizkörper runterdrehen, das können wir alles schaffen, 1, 2 Grad. Ja. Denn im Winter will hier bestimmt keiner mehr kostenlos duschen. Ja, und noch mehr Spartipps hat jetzt Udo Sieverding von der Verbraucherzentrale für uns. Schönen guten Abend, hallo. Hallo, schönen guten Abend. Duschen ist das eine, haben wir gerade im Film schon gesehen, aber noch mehr Geld sparen können wir eigentlich beim Heizen. Welche Tipps haben Sie da für uns? Ja, die spannende Frage beim Heizen ist ja, habe ich die Regie über die Heizung selber? Also bin ich Eigentümer oder Vermieter oder eben nicht? Als Mieter habe ich dann natürlich schlechtere Karten. Mieterhaushalte können vielleicht noch über die Einstellung der Temperatur so 5 bis 10% rausholen. Aber als Eigentümer habe ich natürlich die Chance, auch jetzt vor der Heizperiode nochmal, zum Beispiel durch einen hydraulischen Abgleich, durch die Dämmung der Heizungsrohre, noch einiges rauszuholen für eine geringe Investition. 5 bis 6% einsparen, sagen Sie, pro Grad oder wie? Ja, bei den Mietern ist das, ich bin immer vorsichtig, Mietern, weil die schon viel machen und auch nicht wirklich viel Handhabe haben, denen noch so konkrete Zahlen zu sagen. Wir sind ein bisschen vorsichtig, aber grundsätzlich gilt natürlich, 1 Grad Temperatur weniger sind für diesen Raum bezogen dann
eben 6% Energieeinsparung. Das ist so eine Faustformel, die kann sich natürlich jeder halten und dann jetzt auch schon mal im Familienrat diskutieren, wie warm es denn im Winter noch sein darf. Habe ich denn als Mieter sonst noch irgendwelche Rechte in Sachen Energiesparen, die ich bei meinem Vermieter irgendwie einfordern kann? Leider nicht. Das sieht sehr schlecht aus. Das ist eine Diskussion, die sich über Jahre hingezogen hat. Und die Politik, das muss man auch mal so klar sagen, traut sich da nicht ran, wirklich mit Ordnungsrecht, also mit Geboten oder Verboten, wirklich in diesen Markt einzugreifen. Deswegen, der Mieter hat natürlich ein Anrecht darauf, dass die Heizung funktioniert. Aber wie effizient sie ist, das bleibt dem Vermieter überlassen, leider. Jetzt soll ja diese sogenannte Gasumlage kommen. Was heißt es genau für uns Verbraucher? Ja, das heißt für uns Verbraucher, dass es teurer wird, zusätzlich zu den Preiserhöhungen, die wir ohnehin schon haben, also die ganz normal über den Gaseinkauf kommen, kommt jetzt diese Umlage. Sie dient dazu, vor allen Dingen Uniper, aber möglicherweise auch andere Gasgroßhändler, Zwischenhändler zu retten. Uniper wäre sonst von der Insolvenz bedroht und wurde von der Bundesregierung als systemrelevant eingestuft. Das sind sie wahrscheinlich auch. Da kann niemand ein Interesse daran haben, weil sie auch viele Stadtwerke beliefern, dass sie pleite gehen. Aber dass das jetzt nochmal auf den Gaspreis obendrauf kommt, das hätte ich mir anders gewünscht. Eine Steuerfinanzierung wäre hier einfach sachgerechter und auch solidarischer gewesen. Gilt das denn für mich auch, wenn ich mit meinem Energieversorger so eine Preisgarantie abgeschlossen habe? Oder bin ich dann schön fein raus erstmal? Abwarten. Also fein raus ist am langen Ende vermutlich niemand, aber das Bundeswirtschaftsministerium hat jetzt auch gemerkt, dass sie an diese Kunden, die eine Preisgarantie haben, jetzt mit der Verordnung oder mit dem Gesetz, so wie sie es bislang geplant und beschlossen haben, nicht rankommt, an Fernwärmekunden ebenso nicht. Das wollen sie jetzt nachbessern. Ich bin mir nicht sicher, ob das wirklich gelingt. Das wird man sehen und es wird sicherlich auch einige geben, die dagegen klagen, sowohl Verbraucher als auch, ich rechne da auch mit Klagen aus der Industrie. Welche staatlichen Hilfen gibt es denn ansonsten noch? Energiegeld soll jetzt auch irgendwie kommen. Genau, es gibt ja das erste und das zweite Entlastungspaket Ende Februar, Ende März, die jetzt erst ihre Wirkung entfalten. Da gibt es zum einen zum Wohngeld endlich eine Heizkostenpauschale wieder. Das sind 270 € für die erste Person, 350 für zwei Personen, für Kinder nochmal 70 € mehr. Und dann gibt es für alle diese Energiepauschale, oder für alle nicht, aber es gibt diese Energiepauschale 300 €. Das wird jetzt auch mit dem Septembergehalt ausgezahlt. Und das ist auch schon Teil des Dilemmas. Es richtet sich halt an alle, die ein Gehalt, also Arbeitnehmer bekommen. Studierende, Rentner gehen da im ersten Schritt jetzt leer aus. Das wurde ja kritisiert. Deswegen überlegt die Bundesregierung jetzt auch, wie das in einem Folgeentlastungspaket, was ja gerade sehr kontrovers diskutiert wird, auch nochmal nachgebessert werden kann. Dankeschön, Herr Sieverding, für all diese Informationen heute Abend und für die Tipps. Vielen Dank. Sehr gerne. Also, wir merken uns nochmal, pro Grad, die es kühler sind in einem Raum, sparen wir ungefähr 5-6% an Heizkosten. Digitale Thermostate können uns auch beim Geldsparen helfen. Und wer einen Duschsparkopf nutzt, haben wir im Beitrag schon gesehen, spart rund 90 € pro Person. Und ja, bei 5 Minuten Duschen täglich.